Okay, jetzt wird die Sach langsam knifflig, gell? Wir müssen nämlich eine Bombe legen. Geht doch net. Eine Bombe. Das heißt, die darf natürlich nirgends ankommen. Also fliegen mir meine Haxen um die Ohren. Weg, da ist die Bombe. Aber ich sollt vielleicht erst mal den Weg freiräumen. Wie schaut denn aus? Oh. Vorsicht! Komm, du. Wo die gehen wir? Da fliegt sie. Die Ratte der Luft. Wo die gehen wir? Kennt sie sich aus? Okay, ein Tor. Pass auf. Wo ist der Schalter dafür? Wer fliegt? Was? Hab da ein Summen im Ohr gehabt. Ja, um Gottes Willen, da los. Was geht los? Schnell weg da. Was ist los? Ja, wo kommen die her? Scheiße, Mann. Diese Viecher. Und goodbye. Ein paar Punkte, ja gut. Dreimal bis in den Highscore, gell? Ich bleib mal bei der da, gell? Jetzt muss ich im Grunde grad den Schalter aktivieren. Die Moskitos können mir egal sein. Ja, wer ist das da? Frau Wasserschlang. Geh, du Vieh. Das macht nicht mit mir. Ja, wir müssen schnell sein. Okay, bumm, aktiviert. Und ab damit. Und meine bringen mich um. Ja, noch nicht, so mal sicher. Drei durch. Eine Biene läuft amok. Ja, pass auf, da hinten sind meine Bomben, gell? Die darf ich nicht vergessen. Ich möcht erst mal ein bissel freiräumen. Hey Baby, kennt dich aus. Und, oh. Eine neue Waffe. Wenn ich mich nicht täusche, ist das eine Rakete, gell? Sag das. Ja, was möchtest du schon wieder? Was ist das? Da drüben vielleicht da. Scheiße. Mann, wo sind die hergekommen? Wie viel sind das? Drei oder vier? Das mach ich aber nicht so gut, hä? Wie schaut das aus mit Nektar? Da ist ein goldener Nektar. Du alter Verdammt, gell? Du böser Käfer. Jetzt müssen die dann die Bombe holen. Ich mein, ich muss ewig weit zurückfliegen. Pass auf, hol mir. Meine Bombe. Und die war irgendwo da hinten. Ah, da ist. Okay, Burm, Vorsicht. Jetzt bin ich schwer beladen. Heiß und fettig. Und explosiv. Ich sollt am besten nimmer irgendwo dagegen knallen, gell? Zumindest nicht nach unten. Vorsicht und Obacht. Oh Gott, in den Kanal. Das is eh so eng. Da is er noch. Das gefällt mir ehrlich gesagt gar nicht, gell? Lady, fahr um. Na gut. So mal, hat die Verdauung. Pass auf, das loss ich liegen. Brauch ich nicht. Nicht, dass ich anfang. Okay, da is ein Tor. Scheiße Waffen, die krieg ich nicht. Das loss ich lieber. So, du Vieh. Und dort der Schalter. Ja, pass auf, mit Vorsicht. Lieber umhalten. Oh Gott. Scheißdreck. Jetzt bin ich depp angefahren. Das hat die ganze Scheiße verfahren. Scheißdreck. Jetzt, was, ja? Ja gut, ich hab's ja gesagt. In der Mission wird's schon knifflig. Nehmen wir gleich mit. Jetzt geben wir ein bisschen Gas, gell? Bisschen Gas geben. Lady, geh weg. Au. Mir in die Schnauze geknallt. Hab ich getroffen? Schon, oder? Ein glatter Volltreffer. Geht genauso. Ja, du Vieh. Vorsicht, umhalten. Hab ich da vorher gesagt, okay? Mit Rotem angefahren. Jetzt muss ich im Grunde grad unten durch, gell? Kann man eigentlich die Kämpferei sparen. Im Grunde schon, gell? Aber ich hätt gern die Waffen unten. Die Waffe da unten, krieg ich die? Oh Gott. Mann, die geht schief. Bei meinem Flugstil. So gut, ich hab's. Du, geh weg, ich hab keine Zeit für die. Bin beschäftigt. Okay. Wieder zurück im Kanal. Wespe, schau mal um. Das hat davon. Sie wieder. Die depperte Wasserschlang. Und jetzt sollt noch eine kommen, gell? Pass auf, da rum. Geh weg da. Han ich bloß e bissel eilig. Okay, jetzt kommt meine Herausforderung. Ich muss da durch. Und diesmal ohne anzufliegen. Oh Gott, das schaff ich nicht. Vorsicht. Nein, oh Gott. Jetzt wär mir das fast schon wieder passiert. Okay, wo ist sie? Ja, du hast sie. Wie schaut denn aus? Ach so, Waffen, die kann er behalten. Die hat ma schon. Ich mag grad noch außi gehen. Oh, schau, da ist er. Nein, oh Gott. Hat er das gesehen? Ja, um Gottes Willen. Lasst mich außi. Ich hab die Bombe dabei. Ja, da ist das Ding. Ich muss die Bombe da unten reinwerfen, gell? Aber ich bin umzingelt. Umzingelt von Wespen. Was hast du davon? Nein, es erwischt mich nicht. Ja, pass auf. Die kommt nochmal. Hey, warte mal, ich muss das Ding weg tun. Die spawnen noch. Okay. Jetzt spawnt keiner mehr. Jetzt sollten grad noch zwei bleiben, gell? Eine. Und? War die letzte. Jetzt hab ich noch die Dinger weggert. Hätt ma auf den Senkel gegangen. Und? Arrivederci. Okay, Freunde der Nacht. Jetzt muss ich grad dort unten rein. Und natürlich ohne anzufliegen. Pass auf. Oh, Scheiße, schlecht einzuschätzen, gell? Wobei, es geht. Okay, hops.